Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Nach der Minute sind wir mit unseren Experten auf ihrem Sender auf Elsassisch. Und das ist ein Thema, wie wir heute machen, wie ich auch gerne haben. Jetzt sind viel, wie uns reagieren auf Internet, auf Facebook, wie uns schreiben. Ja, denn das hat viel Erfolg, Genealogie. Wir reden davon mit dem Präsidenten vom Cercle Généalogique d'Alsace. Es ist der Bertrand Ritsch, der bei uns im Studio ist. Bertrand, wie geht's euch? Ja, bei uns geht's gut, merci vielmals. Cercle, ja, sind... Cercle, wir sind zufrieden von mir. Das Jahr ihr habt Geburtstag gehabt vor nicht so lange. Ja, das letzte Jahr haben wir das gefeiert, 50-Jährige. Das ist gefällt gewesen, eine schöne Veranstaltung wie in Kästenholz. Und man wünscht euch so weitermachen, denn als mehr Leute tun sich daran interessieren. Und zum Beispiel, man wird in der halben Stunde von der Genealogie reden, die Genealogie vorstellen, was man alles kann finden und machen. Und zum Beispiel, ich habe gehört, dass Leute sagen, sie sind Elsasser und sind vielleicht nicht Elsasser oder gerade ein bisschen. Aber das kann man dank Genealogie finden. Da werden wir uns alles sagen. Wir haben auch Treffen für die, wie Genealogie begeistert sind. Das alles verrät uns der Bertrand Ritsch in Moria auf France Bleu Elsass. Haben ihre Freude, wenn ihr uns von ihrem Stammbaum redet. Aber das können wir alles machen. 0388 25 12 12. France Bleu Elsass. Ihr beschreiben, was ich bin. Lass es bleiben, es hat gar keinen Sinn. Von da oben bin ich runtergestiegen, in der Lederhosen steck ich drin. Zwischen Austropop und Rock'n'Roll und der Volksmusik fühl ich mich wohl. Und beim Berg oder drunten im Tal, meine Tieren allein. Schreit's am Neu. Ich bin ein Volks-Rock'n'Roller, ein Lederhosen-Jola. I am a Volks-Rock'n'Roller, wie in der Harmonika. Wenn mir das Herz aufgeht, den Jung und Alt vor mir in Trockenquadel steht und in die Hüften schwingt, weil ich ein Volks-Rock'n'Roller bin. Die schönsten Nadeln hab ich geliebt, ein Abfuhr und ein Watschen gekriegt. Sixpack hab ich leider wirklich keins, ein One-Pack, aber was für eins. Es war meine beste Noten, drum haben sie's Lernen mir verboten. Dort und da auf großen Bühnen stehen und jetzt will ich euch tanzen sehen. Ich bin ein Volks-Rock'n'Roller, ein Lederhosen-Jola. I am a Volks-Rock'n'Roller, wie in der Harmonika. Weil mir das Herz aufgeht, wenn Jung und Alt vor mir im Trockenquadel steht und in die Hüften schwingt, weil ich ein Volks-Rock'n'Roller bin. Folks Rock'n'Roll, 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 Folks Rock'n'Roll. Ich bin ein Volks-Rock'n'Roller, ein Lederhosen-Jola. I am a Volks-Rock'n'Roller, wie in der Harmonika. Weil mir das Herz aufgeht, wenn Jung und Alt vor mir im Trockenquadel steht und in die Hüften schwingt, weil ich ein Volks
Rock'n'Roller de Andreas Gabalea auf francebleuelsass.fr 10:09 Du wie wir miteinander von Genealogie reden heute morgen mit unserem Experten. Es ist auch der Präsident vom Cercle Généalogique d'Alsace, Bertrand Ritsch. Wir reden also von der Genealogie. Für die, die es vielleicht nicht kennen, kann man kurz sagen, was es ist und was man Genealogie benutzen kann vielleicht? Ja, Genealogie kann viele Leute interessieren, für zu wissen, von wie aus sie herstammen, von welchem Dorf, wie aus der Name zu ihnen gekommen ist, was für Berufe ihre Vorfahren haben. Das kann viele Leute interessieren, natürlich. Vielleicht auch, wenn man bei uns ist jetzt ein K, was sind Leute wie in dem Fall sind. Zum Beispiel, wenn man den Vater nicht kennt hat, kann man vielleicht so Sachen finden auch. Ja, das ist ja schon ein bisschen schwieriger, wenn es nicht kennt ist, weil da hat man keine große Möglichkeit. Man kann ein paar Dinge finden, aber da müssen wir schon bei den Spezialisten schauen. Ja, es ist mehr der Hausarzt dann, dass wir eine richtige Äußerung. Und ich denke gerade dran, ich habe das letzte Mal, wie ich ein bisschen spazieren gegangen bin, oder eine Frau geredet so, und hat gesagt, ja, ich habe erfahren, als ich eine Krankheit habe, wie in der Familie gewesen ist. Ja. Kann man vielleicht so Informationen auch haben mit dem Stammbaum? Normal mit dem Stammbaum kann man nur mit Leuten haben. Aber was alles die Santé anbelangt, kann man normal nichts herausfinden. Keine Doktor vielleicht nur erlösen in den Dossier vielleicht? Ne? Eventuell, aber normal ist das alles, findet man auf der Archive. Was es ist, normal ist, glaube 120 Jahre lang kann man es nicht sagen. Donc, die Eltern, die Großeltern und Durchgroßeltern, normal kann man nichts über ihre Santé herausfinden. Also wenn etwas wissen über die Krankheit oder etwas in der Familie, brauchst du ja nicht am Cercle Généalogique d'Alsace. Nein, entweder wir noch 200 Jahre alt sind. Vielleicht, wer weiß. Einmal packen wir es an, wir wären doch alles älter. Kann sein. Das kann ja etwas Schönes sein. Also wie gesagt, die Genealogie, was ist es genau? Genealogie ist herausfinden, als erstes Prinzip, die Eltern, die Großeltern, die Durchgroßeltern, für zu wissen, von wie man abstammt. Nachher kann man natürlich schauen, was man für Cousin hat, rechts zu links, und was man für berühmte Cousin finden kann. Zum Beispiel, natürlich nicht ein Cousin au premier oder deuxième degré, ein Cousin, wie man arisch weitläufig in der Familie hat. Der Louis XIV. Kann möglich sein, aber dann ist es schon rarer. Ne? Und du, mit dem kann man also das finden. Was kann man noch finden in der Genealogie? Zum Beispiel, da noch nicht lange ist der Julien Doré da gewesen, für zu singen. Da haben wir ein bisschen gehört, ob er etwas zu sagen hat. Mit dem Gustave Doré, der Kunstmaler, haben wir das ein bisschen herausgehört. Und auf fait compte, die zwei haben nichts zu sagen miteinander. Aber er hat etwas zu sagen mit jemand anders. Das werden wir uns ein bisschen später verraten. Aber wie gesagt, mit der Genealogie, wie kann man, wenn man jetzt Genealogie will machen, mit was fangen wir an? Da fangen wir an mit seinen eigenen Papieren, wie man daheim hat, in einer Schule oder in einem Kasten. Das ist die Familie, der Livret de Famille, das Passport, die ganzen Papiere, wie man immer gesammelt hat in der Familie, und wie nennen sie im Keller herumfahren. Mit dem fangen wir an für die 2, 3 ersten Geschlechter. Da finden wir in general auch viele Sachen. Und danach geht man natürlich entweder auf die Mairie, wenn es noch relativ jung ist, entweder auf die Archive. Oder zu der Familie, die haben manchmal auch so Fotos, wie man kann. Ja, die alten Fotos, das ist auch wichtig. Der Postalkarte oder so, das ist auch eine wichtige Sache für die Familie, für das Familienleben. Und zum Beispiel, also fangen wir nicht an mit einem Stilo und einem Stück Papier und fangen an Baum zu malen. Es gibt jetzt doch modernere Sachen. Ja, es gibt modernere Sachen. Aber am Anfang müssen wir mit dem Papier anfangen, weil wir haben nicht so viele Sachen, da braucht man nicht gleich ein Programm der Genealogie. Das ist nicht gleich üblich. Zuerst machen wir uns einmal drauf. Dann die Eltern, Mama und so weiter. Und Großeltern, dann geht man gemütlich auf, entweder alles miteinander, entweder auf einer Branche auf, so viel wie man kann, oder danach geht man die Branche für den Großmütter auf, oder danach geht man auf eine andere. Voilà, so geht man Paar à Paar geht man gemütlich auf. Geht man auf und nicht runter? Ich sage alles, wir gehen auf, weil wenn man so auf Mal geht es auf zu uns. Man geht runter nur für die, die nachkommen? Ja, auf jeden Fall, ja. Und zum Beispiel, es ist kein Soulpleureur, es geht also immer auf so? Es geht immer auf, aber natürlich kann man auch einen Soulpleureur machen, wenn man vereinfacht will. Sagen wir, vor 200 Jahren hat man einen Urgroßvater, wie uns interessiert. 10 Kinder? Der hat 10 Kinder und die Kinder haben alle Kinder gehabt und wir wollen die ganze Cousinat machen. Dann gibt es gleich ein Haus voll Leute. Viel BM kann man da machen, wo man jetzt Gärtlerei machen. Aber Genealogie, aber wie ich es gesagt habe, man kann viel Sachen herausfinden, wie man manchmal nicht so denkt. Ja.
Zum Beispiel de Julien Doré, uns gesagt, passt nicht zu der Familie, enfin, stammt nicht vom Gustave Doré, aber ein anderer, wie auch berühmt ist. Und das weiß vielleicht noch gar nicht. Das haben wir mal rausgesucht. Und das wäre uns verraten auf francebleuelsass.fr. Ein anderer Star noch, wie wir kennen, man verraten den Namen nicht. Er ist vor nicht so lange am Festival Sommerlied gesehen, wie das ja auch wieder stattfindet. Aber voilà. Wie verraten wir nicht so mal ein bisschen? Ich sage gerade so, Bretagne, so, erste Auditum. Voilà. Suche wieder Sternzeit, machen wir auch noch drauf und noch kommen wir recht Antwort auf France Bleu Elsass. Und wenn ihr von Genealogie will mit uns redet, Bertrand Ritsch gibt es auch Antwort 0388 25 12 12. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Der Soprano de Patrick Fiori, bon, sie sind nicht vom selben Stammbaum. Nein. Sie singen miteinander, bon, das ist schon gefetzt da als Kumpels. Plan d'eau, Herbel, chez nous, aber ihr sind Thème auf francebleuelsass.fr. Là-bas, vous irez là, bâtiment 23. Toi, tu fais quoi, la smala? Mettez-vous par là. T'es italien, toi, malien, vous serez voisins. Un jour, on s'est posé là. Vous, toi, la quoi, c'est étroit. Pas de charabia, c'est provisoire, on verra. 30 ans qu'on est là. L'école, on bat le tabac. Deux boutiques ici, et c'est là qu'on a grandi.
20 noch rein. Wir gehen ein bisschen Boden mit Patrick Fiori und der Soprano chez nous. Das Lied singen sie auf francebleu.fr, aber das finden wir auch auf der Compilation Talent France Bleu 2018 Volume 1 mit anderen Sängern, wie nach gern hören. Enfoiré, Luan, Slimane, Calogero. Alle Sänger, die sind da mit einer 3 CD, wie ihr überall in den Geschäften finden können. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Auf France Bleu Elsass, jede Nacht mit Morgen von der Genealogie und du mit unserem Experten Bertrand Ritsch. Zum Beispiel, ich habe gerade ein paar Sänger erwähnt, Iran uns vom Julien Doré will reden. Viele Männer aus der Elsasser ich, aber das sagt er einmal. Aber es ist nicht richtig der Fall, aber einmal nicht mit der guten Person, kann ich so sagen. Ja, no, er hat elsassische Abstammung, das ist nichts zu sagen. Und Gustave Doré hat elsassische Abstammung und alle zwei von Strasbourg. Das ist ja wunderbar gewesen, wie wir das gefunden haben. Nur die zwei haben nichts miteinander zu sagen. Sie sind ja nicht dasselbe Stammbaum. Nein, gar nicht. Die zwei Doré sind ganz verschiedene Stammbäume. Sie sind goldische Leute, aber nicht von derselben Familie. Auf jeden Fall, ja. Aber der Julien, der hat einen anderen berühmten Ancêtre, das ist der Emile Waldteufel. Der kann alle Lied, weil der hat Walz de Patineur zum Beispiel gemacht, wie alle kennen, wenn man so spielt, wissen alle, dass er von ihm ist. Und der Waldteufel, das ist eine Strasbourger Familie gewesen. Das ist der Großmusicien gewesen, Chef d'Orchestre und das ist der Matador gewesen in der Zeit von Napoleon III. Voilà, der hat die ganze Tête couronnée tanzen im ganzen Europa. Und noch einen anderen Sänger, wie von nicht so lange am Festival Sommerledig sind, Alain Stivell, gell? Ja, der Alain Stivell, das haben wir auch herausgefunden. Der sagt überall, dass er ganz breton ist, was wahr ist. Hein? Aber er hat auch ein Stückchen Elsasser blöd in ihm. Aha. Ja, er kommt ein bisschen von rechts, von links, vom Oberland, vom Unterland. Das ist Pfastatt, Hegenheim und Blindspieler, Strasbourg. Ja, er hat Abstammung vom Baron Horen. Von kennen die Lieder, aber trotzdem. Nein, das sind einfache Lieder, aber trotzdem gehen die Elsasser. Aber voilà, also, Bretagne, Corse, Elsass, wir sind alle zufrieden miteinander. Also, hat er ja, auf der Oman stehen sie, ja. Er hat gute Abstammung von allen zwei Seiten, gell? Ja. Und noch ein anderer Breton, wie man auch schon vom Alain Stivell redet, das ist der Botrel, der Theodor Botrel, der wie die Paimpolaise gegründet hat. No, das ist einer, wie von Morlo auf den Wassel kommt. Also schon wieder Elsasser. Ja, ein Alsacien Breton. So viel Elsasser gibt es und ihr wisst es vielleicht gar nicht. Aber das alles kann man finden dank der Genealogie. Und suchen nach dieser so, kommt es so rein? Ja, wir haben immer ein kleiner Indiz, wenn wir einen Namen finden oder so. Und sagt, ja, das könnte ein bisschen auf die Elsasser Abstammung rauskommen. Noch hören wir, bis das wir finden. Und ab und zu finden wir eben nichts. Dann ist es ist aber auch ein Zeichen, wenn man es nicht findet, ist es auch ein Zeichen. Das hat mir jetzt nicht am Mädels machen denken. Direkt nicht, aber wenn man ein bisschen wieder schnuff geht, lädt man 2-3 Generationen schnell und dann findet man, ob ein Name ein bisschen si ça sonne à l'oreille. Und ihr habt es gerade gesagt, wenn man aufgeht, gell, das ist nicht wie ein Kirschenbaum, da kann man weit draufkrotteln, gell? Ja, das ist nicht so gefährlich. Es ist nicht gefährlich und wir können arisch weit kommen. Aber wenn die alle Elsasser so weit wollen kommen wie ihr, wenn sie darüber interessiert sind, da gibt es ein paar Treffen sogar. Wir werden davon reden in ein paar Minuten mit unserem Experten Bertrand Ritsch, Präsident vom Cercle Généalogique d'Alsace. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass.
Orchester Roger Alm mit Spaß dabei. Und wenn Spaß sind, wenn se hören auf France Bleu Elsass, können Sie auch drauf in Straßburg kennen Sie 2 Konzerte im Rahmen von Les Estivales. Sie werden am 6. Juli, am Freitagabend, am 8. sind Place Benjamin Six und am 10. am 1. Juli, am 6. am Gütebarreplatz. Voilà, wenn Sie live wollen sehen, ist es Amélie in Straßburg. Und hier auf France Bleu Elsass reden wir heute von der Genealogie mit unserem Experten Bertrand Ritsch. Bertrand, für die wie Genealogie will morgen und wie ich treffen will, gibt es ein paar Rendezvous da. Ja, der erste Rendezvous ist in Mittag. Das ist wohl ein bisschen knapp, ein bisschen kurz. Das ist in Schilligen. Wir machen eine kleine Formation in den Kindern zwischen 8 und 12 Jahren in der Association Livre in Schilligen. Also für die Jungen schon ein bisschen daran interessiert. Ja, für sie zu interessieren, ja. Für sagen, was man finden kann, für Kinder schon einmal. Ne? Voilà, also der Stammbaum nicht in den Garten machen und gucken, was ja, dass sie ein bisschen hören können, was sie finden können, an ihrem Niveau natürlich. Und also ein bisschen lernen, voilà, Mama, Papa, noch kommt die und Tante. Ja, und dass sie ein bisschen die Namen lernen können, was wirklich zum Beispiel ein Cousin ist. Das, wir haben alle Cousins, aber wie kann man es aufmalen auf einem Stammbaum oder so? Oder eine Arrière-Grand-Mère, voilà, das sind alles Konzepte, die sie nicht unbedingt haben. Und nun kann man recht auch finden, das ist ein bisschen später im September, gell? Im September, der Journée du Patrimoine, da machen wir unseren Cercle auf. Da können wir kommen, am Samstagmittag und am Sonntagmittag. Im Sitz von... Direkt Rue Schweighauser, 41 Rue Schweighauser in Straßburg. Das ist der Sitz, gell, da wie wir sind? Das ist am Sitz, voilà. ja, direkt am Sitz. Da können wir sagen, was wir für eine Bibliothek haben, können kommen, Auskunft früher, Rendezvous nehmen und ein bisschen schauen, was wir machen können mit ihrem Stammbaum. Und alle Informationen kann man auch finden auf ihrem Site internet www.alsace-genealogie.com. Bertrand Ritsch, vielmals merci, dass du zu uns gekommen bist. Merci vielmals, es ist nett gesehen. Und bis anderes Mal wieder, man wird Strafe noch vor die Journée du Patrimoine. Ich nehme es an. Allez, tschüss. France Bleu Elsass. Die ganze Sendung kann ihr natürlich auf francebleuelsass.fr. Ich habe gerade vom Site internet geredet, alsace-genealogie.com. Nehmt uns mit auf Internet, das ist der Pierre. Und wird uns vom Site wie auch ein bisschen von der Archive redet. archive.strasbourg.eu. Ist davon in 3 Minuten.